Kein Wunder, dass sie so fröhlich ist. Lía Michelle hat das neue Jahr mit einem sonnigen Urlaub in Mexiko begonnen und scheint das Beste aus ihrer Freizeit zu machen. Die Schauspielerin trägt ein freches Tanga-Bikini-Höschen, als sie die atemberaubende Landschaft betrachtet. Die 27-Jährige schrieb zu dem glamourösen Instagram-Bild, was für eine tolle Woche in Mexiko. Neuer Tag, neues Jahr. Hashtag Bring It 2014. Die Sängerin macht gemeinsam mit ihrem Schauspielkollegen Jonathan Groff Urlaub. Die beiden sahen entspannt aus, als sie sich gegenseitig in dem Infinity Pool fotografierten. Nachdem Lía ihre zweite Single herausgebracht hat, sagte sie auf Twitter, will sie erstmal entspannen, neue Energie tanken und frische Luft atmen. Und es scheint, sie hält ihr Wort. Wir wünschen dir einen schönen Urlaub, Lía.